kennen alle Leute, so von der 8. bis zum letzten Tag. Es war korrekt und durch Musik traf ich den besten Tag. Das ist meine Geschichte von Anfang bis heute, ihr kennt sie auch, denn das kennen alle Leute, so von der 8. bis zum letzten Tag. Es war korrekt und durch Musik traf ich den besten Tag. Das ist meine Geschichte von Anfang bis heute, ihr kennt sie auch, denn das kennen alle Leute, so von der 8. bis zum letzten Tag. Es war korrekt und durch Musik traf ich den besten Tag. Das ist meine Geschichte von Anfang bis heute. Verrat euch meine Meinung, jeder Schulgang war scheiße. Ich verbreite meine Potte, war wie bis zum Grund leer. Doch auch die Jungs in meinem Bezirk hatten nicht mehr. Wir hörten Rap von A bis Z. Und am Abend ging's ins Bett mit dem ersten Track. Der war voll Müll, kaum ein Rhyme hat gepasst. Kaum eine Strophe zur anderen hört man Zeug, wird gelacht. Doch früher war's noch einfach, früher war die Welt kleiner. Man war schon froh, sagte Mama, okay zu Inlinern. Und was bei uns gab's ab und zu Streit. Und mit 14 zum ersten Mal wegen nem Vibe. Oh mein Gott, ich war geschockt. Sie bekam Brüste, ich war unerfahren. Ich hatte dickste Gelüste, doch scheiß drauf. Und viele packten sich Eis drauf, doch ich nicht, denn ich riss schnell ein Vibe auf. Das ist meine Geschichte von Anfang bis heute, ihr kennt sie auch, denn das kennen alle Leute, so von der 8. bis zum letzten Tag. Es war korrekt und durch Musik traf ich den besten Tag. Das ist meine Geschichte von Anfang bis heute, ihr kennt sie auch, denn das kennen alle Leute, so von der 8. bis zum letzten Tag. Es war korrekt und durch Musik traf ich den besten Tag. So war das früher mit den Jungs zu 10. Heute geht's nur noch in der Disco, die Runden drehen, so wie räudige Hunde stehen und ab und zu was aufreißen, ein oder zwei, doch ab und zu kann ich auch drauf scheißen. Bei Fischen sind sie am Anbeißen, paar Muskeln hier und da und schon wollen sie mit dir ausreißen. Doch nicht mit mir, denn ich häng lieber mit meinen Jungs. One Night Stand ist okay, doch für mich gibt's kein Und. Und jede Party war das Geld wert. Und Ginger war der selbst härteste Mischen lehrt. Ich hab keinen Bock auf ewiges Gelaber. Ich kauf ihr Alkohol, doch sie redet wie ein Pfarrer. Ich sag ihr, ich glaub es schon verdammt spät. Gib meinen Jungs ein Zeichen, wir müssen sofort gehen. Ab zum nächsten Club, es wird weiter geguckt. Und zum Reinkommen haben wir uns zwei ausgeguckt. Das ist meine Geschichte von Anfang bis heute, ihr kennt sie auch, denn das kennen alle Leute, so von der 8. bis zum letzten Tag. Es war korrekt und durch Musik traf ich den besten Tag. Das ist meine Geschichte von Anfang bis heute, ihr kennt sie auch, denn das kennen alle Leute, so von der 8. bis zum letzten Tag. Es war korrekt und durch Musik traf ich den besten Tag.